Denn wir brauchen mehr Dach. Ja, die nimmer. Wobei, hau di durch. Und Schwein? So, du Wünsche? Jetzt schaut, sieht das aus, du, gell? Du wohnst doch nicht. Alter, wir brauchen die Ecken do. 79. Klangen die 79? Wahrscheinlich. Die lief jetzt. 49. Da muss aber klangen. So, da hab ich kein Blut mehr. Alter, bin ich schon wieder voll. Mein Woodfloor. Das hat mich der Woodfloor da erinnert. Was sagt noch dazu? Da is einmal Sand. Sanddammer. Sand und Glas. Nummer da einer. Geht das? Sehen wir schon. Wenn die mal voll sind, können wir sie immer noch sortieren. Nach Alphabet. Wir haben Überblick. Okay, Buam, haben wir viel. Damit die Kacke fertig wird. Alter, bin ich da hier. Da geht's um. Egal, da her. Braucht der Ecken schon, oder? Dorfer. Moment. Du gehst da her. Pass auf, da rum das gleiche Spielchen. Wie schaut denn aus, geht er da her? Ich glaub nicht, oder? Und da war er fehl am Platz. Das passt zu. Ja, der bei mir passt. Endlich wieder drum. Meine 94er, die passen doch nicht hier. Du gehst einmal. Ja, willst du gehen? Den gib i do. Nogelt der noch einer. Hey, i sag do, ordentlich Dinger klangen nik. 51. Un die kann eng werden. Also, Bruder, für die wird's a gleich eng. Wenn die gehst. Un, was sagst denn, geht's aus? Kein Gehschü. Natürlich. Jawohl, Mann. Nett das. Die do steht. Aber do runten brauch i noch e paar. Für das kleine Vordach. Do in Eckerl. Wobei, i brauch ja unten drunter noch welche, gell? Das heißt, e paar darfst noch basteln. Aber die Lianen. Fräulein Liane, wo bist denn du? I brauch e paar. Du, meine, geht do nix mehr. Weepwood. Scheiße, ma müsst in den Dschungel aufsuchen. Do darfst jede Menge finden. Hey Liane, do bist. Do is wieder der große Baum do vorn. Oh, du a Lianen? Nein, du natürlich nik. Du warst waschen. Oder die Bäum hinterm Haus, die müssen eh weggert. Lianen? Nein. Ihr habt ja keine Lianen. Bitte vorne, geh. Do is e bissel was. So, da könnte man natürlich diesen Bock reinhauen. Aber dann zerlegt er den ganzen Baum. Weil do hinten, wo do war schon mal. So, mit dem Schlamm. Den kann man da mit dem Ektovaaktor ausbaggern. Liane? Nein. Ein eindeutiger Lianenmangel. Autumn Wood, wart emal, des brauch ich eh noch. Des trifft dich ganz gut. So, wenn er recht pflückt, geht noch, oder? Dann nemmen mer do noch was mit. Dann reicht des für drinnen. Okay, Buam. Des langt jetzt emal. Halt, ich flieg e bissel. Hat er damals net künna. Und da war er wieder. Zurück auf der Baustelle. Und wir wollten, was wollt ich denn? Mehr Dach. Da sin mer do unten. Da geht aber net hin. Da brauchst net, gell? Kummt der uff? Nein. Die Beine zu kurz. Und was sagt nüttert? Besser, oder? Wobei, wart emal. Ja, der Balken. Den ziehen mer vierer. Da drüben fehlt noch einer. Oh, Scheiße. So, passt er. Ja, die so hoch. Er hat auf die Lätschen haut. Pass auf, des passt, oder? Da rum noch. Da, wo du nix siehst. Und, passt dir des? Passt, oder? Aber haargenau. Mei Dach is alle. Aber wir haben noch was. 49, langen die jetzt? Im Grunde grad die untere Seite, oder? Dann hast das. Oh Gott, wart emal, lass den liegen. Ja, bitte, des Wahnsinns. Der geht doch da hin. Bumm, es passt. Also Lagerstätt. Ohne Wenn und Aber. So, da fehlt mir grad e paar Fenster, oder? Tät ich sagen. Wobei, da drinnen fehlt auch noch was. Das hab ich für drinnen. Könnt ma noch das Stroh hernehmen, oder? Hätt ich gesagt. Alter, du machst den Balken auf. Und die ziehst ma bis unten rein. Pass auf. Strohdach. Wo sagst, da drin passt, oder? Da juckt's ja nicht, da wird's e bissel heller. Der da drum is gescheit, find ich. Also, theoretisch könnt ma auch die ganze Front da aus Stein machen, oder? Was sagt denn dann? Dann schaut die ganz e bissel schön aus. Weil da juckt's ja nicht, aber da, die zweifarbige, stört e bissel. Pass auf. Erstmal einen Hilfsbalken, damit du wegkommst. Sag mal, für die Gaslaternen, was hab ich gebraucht? Den Teer. Scheiße. Aber um da oben zu marschieren, brauch ich meine Tränke. Damit ich keinen Schaden nemm. Corrupted Water. Oh, Scheiße. Vielleicht kommt noch dazu. Aber bumm, jetzt bin ich doch Marsch. Auf damit. Aber da dazwischen. Möcht ich bis auf, oder? Oder bau ich dazu? Ja, Levi. Hey, gilt der Zutritt verboten, gell? Weil die so gemein sind. Braucht er Schläge, die kann er haben. Bin ein Meisterschläger. Eine Unverschämtheit. Da sag ich jetzt weiter, ja? Was ist denn da los? Jawohl, der Prügel. Nur hier doch. Ich glaub, ich brauch e Tür. Also, Kumpel, uns wieder gleich. Ich glaub, ich bau das zu. Weil den Blick nach oben, den brauch ich gar nicht. Oder brauchst du den unbedingt? Weil man könnte, wenn du Balken einiziehst, ha, dann schaut ein bissel schön aus. Thatched Wall, pass auf. Die nemm ich halt Decken hier. Aber Fenster kann ich trotzdem machen. Wobei, die kann ich von draußen einbauen. Denk dran, wenn du en Balken einiziehst. Auf jeder Seite. Und mittendrin füll ich auf mit dem Stroh, oder? Mit dem Woll. Meter so rum, so is mal besser, oder? Den da drum kann er wurscht sein. Okay, Mann. Fertig zur Kontrolle. Wie schaut's denn aus? Passt dir das? Is ungefähr e Lager ansehnlich, oder? Pass auf, der Stein da, weg da. Wird das von draußen? Oder was ist da? Da könnte man, warte mal, moin so. Auf jeden Fall so zubauen. Ja, warte mal, so das sei. Wobei, pass uff. Der geht, oder? Do rin kannst du mache. Un du sagst, taugt dir das? Passt, oder? Denn bei Bedarf könnt ma noch e dritte Reih zimmern. Eventuell.